Die Vermählung von Florian Silbereisen mit Beatrice Igli, zwei strahlenden Sternen am deutschen Unterhaltungshimmel, war ein fulminantes Fest der Liebe, das weit über die Grenzen ihrer Bekanntheit hinausging. Ihre Union zelebrierte nicht nur die tiefe Verbundenheit und Zuneigung, die sie füreinander empfinden, sondern wurde auch zum Brennpunkt kollektiver Begeisterung von Fans und Medien gleichermaßen. In einem prunkvollen Ambiente, das Liebe in der Luft spürbar machte, gaben sich Florian, bekannt durch seine charismatischen Tverauftritte und musikalischen Erfolge, und Beatrice, die starke und talentierte Musikerin, die sein Herz für sich gewann, das Ja-Wort. Diese Hochzeit stand sinnbildlich für künstlerische Symbiose und emotionale Tiefe, vereint durch die starken Bande der Liebe und des gegenseitigen Verständnisses. Umgeben von der malerischen Kulisse eines romantischen Schauplatzes versammelten sich Familie, Freunde und Weggefährten, und das Paar in einer Atmosphäre der Herzlichkeit und Freude zu feiern. Beatrice, in ihrem atemberaubenden Hochzeitskleid, und Florian, in eleganter Garderobe, strahlten vor Glück, begonnen gemeinsam einen neuen Lebensabschnitt. Die Feierlichkeiten mündeten in ein rauschendes Fest, bei dem Lachen, Musik und ausgelassene Stimmung die Nacht erfüllten. Die unvergesslichen Momente, in denen Florian und Beatrice ihre gegenseitige Liebe und Wertschätzung zum Ausdruck brachten, prägten diese Hochzeit als ein tief emotionales und bedeutsames Ereignis. Familie und Freunde sandten ihre besten Wünsche aus, teilen die Freude und das Glück des Paares, in der Hoffnung, dass ihre Verbindung ewig wären möge. Florian Silbereisen und Beatrice Egli, nun nicht mehr nur ein prominentes Duo auf der Bühne, sondern Lebensgefährten, die Liebe, Verständnis, Respekt und Vertrauen teilen, blicken optimistisch in eine gemeinsame Zukunft. Ihre Beziehung, nun gefestigt durch das Versprechen ewiger Verbundenheit, lässt sie jeden Tag aufs Neue die Liebe zelebrieren, die sie am Tag ihrer Trauung besiegelt haben. Gemeinsam träumen und planen sie, unterstützen sich bei jedem Schritt und bauen eine Zukunft auf, die von kreativer und emotionaler Verbundenheit geprägt ist. Ihre Liebe beweist, dass sie gemeinsam jedes Hindernis überwinden können, ein leuchtendes Beispiel dafür, wie tiefe Zuneigung das Fundament für ein erfülltes Leben legt.